Musical Sugar, manche mögen's heiß, feiert Premiere im Theater Pforzheim. Das Stück ist in den 1920er Jahren angesiedelt und hat alle Zutaten, die es für einen vergnüglichen Abend braucht. Chicago. Zwei arbeitslose Musiker werden zufällig Zeugen einer Bandenschießerei. Die beiden können fliehen und verkleiden sich als Frauen, um mit einer Damenkapelle die Stadt zu verlassen. Aus Joe und Jerry werden Daphne und Josephine. So viel Frauengesellschaft bringt die beiden in Versuchung. Beide Männer verlieben sich in die Sängerin der Band, Sugar Cane. Sugar möchte aber keinen armen Schlucker als Mann, sondern ist auf der Suche nach einem alten Millionär. Aber der reiche Mann verliebt sich in Daphne, die ja eigentlich Jerry heißt. Die Verwirrung ist perfekt. Und noch sind Joe und Jerry oder Daphne und Josephine nicht in Sicherheit vor der Gangsterbande. Du auch, Sugar. Schon gut, die Wichser. Besuch deine Saxophon und deine Basse. Tote oder lebendig, eh? Turbulente Verwechslungsszenen, brillante Situationskomik und fetzige Jazzrhythmen zeichnen das Musical aus. Also dieses Musical ist geschrieben worden in den späten 70er Jahren und es zitiert aber den Sound der großen Musical-Ära. Also es ist Musik, die vom Swing herkommt für großes Orchester mit Big Band-Besetzung und so sind die Songs auch gebaut, also bestes Broadway-Handwerk musikalisch. Die Zuschauer können sich auf einen amüsanten Abend freuen. Es ist eine vergnügliche Geschichte und den Spaß an der Darstellung unserer Schauspieler und Sänger und Tänzer, die hier in ganz ungewohnten Rollen zu sehen sind. Robert Bester, der bei uns in Hamlet gespielt hat, spielt hier die Daphne und zum Beispiel in der Doppelbesetzung Johannes Strauss, der bei uns Operntenor ist, spielt auch die Daphne. Andere Rollen sind wieder mit Schauspielern gesetzt, also ein großes Vergnügen an der Darstellung, unterhaltsamer Abend, tolle Musik und wie wir hoffen auch optische Reize mit unserem Ballett, unserem Chor und einem schönen Bühnenbild. Sugar, manche mögen's heiß, ist ab 30. September im Theater Pforzheim zu sehen. So